Wird das auch in dem Video dann ersichtlich sein, ob jemand geimpft ist oder nicht geimpft ist, oder wird das bewusst nicht? Also, ich bin nicht geimpft. Ich bin nicht geimpft. Ich bin nicht geimpft. Mit Überzeugung. Bist du auch geimpft? Ich bin 3-mal geimpft. Wenn ich irgendwo hingehe, wenn ich jetzt da zu euch komme auf ein Interview und so weiter, man kommt frisch getestet. Es war die BioNTech, die Pfizer-Impfung, die ich dann hatte, bis jetzt auch immer hatte. Ich bin geimpft und noch nicht geboostert. Ungeimpft. Ich kann mich, glaube ich, nur einmal erinnern, dass ich die Frage selber gestellt habe. Fühlt man sich schon irgendwie unfair behandelt? Da kommt schon diese Sorge, bin ich dann gleich in dieser Schublade und ist sie schon zu, bevor ich noch irgendwas sagen kann. Richtig und falsch, gut oder schlecht, schwarz oder weiß. Guck, schau, bin ich super. Bin ich's nicht, ist doof. Dann habe ich immer mehr Fragen gestellt. Wo ich mir gedacht habe, was steckt da dahinter? Und so bin ich dann über die Monate zu einem Kritiker der Corona-Maßnahmen geworden. Dass es nicht nur um Gesundheit geht. Ja, ich selber kann es überhaupt nicht nachvollziehen. Meine Frau arbeitet im Krankenhaus und sie hat live erlebt, was Corona mit den Leuten macht. Gerade in der Zeit auf der Notaufnahme hat man dann auch mitgekriegt, wie eben der eine zum Beispiel kommt aus der Pension zurück und ist verstorben dann an Covid. Ja. Und da kannst du kommen mit Beweisen, mit Argumenten und alles und es geht nicht. Die sehen das als Repressalie, als New World Order Mechanismus, als... Ja, nicht einfach alles befolgen, was uns irgendwie vors Gesicht geklatscht wird. Und die Gegenargumente kommen von Blogs. Nur sind die Annahmen nicht richtig. Seit fast 2 Jahren sind die anders denken, die Blöden, ja. Das sind Verschwörungstheoretiker, das sind irgendwelche Hirnis, das sind Fanatiker, die haben ein verrücktes Weltbild oder was auch immer es ist. Ja, dass Menschen, die auch tiefer drüber nachdenken, zu gänzlich anderen Schlüssen kommen. Ich kann es mir nicht erklären, warum, aber offensichtlich kann man es auch anders sehen. Und die bleiben klar auf ihrer Linie. Ich kann das nicht verstehen. Ich merke, dass es Personen gibt, wo ich das Gespräch vermeide. Im engeren Freundeskreis, da habe ich auch erlebt, dass es zu Spannungen kam und einfach 180 Grad, der eine die Richtung, der andere die Richtung. Und man hat dann gemerkt, wie so ein Spalt einfach zwischen der Person eben und mir aufging. Die Fronten sind so verhärtet, dass teilweise die Leute sich gar nicht mehr begegnen können. Und das ist schon traurig unter Christen. Ich hatte mehr krasse Gespräche in der Gemeinde als in meinem Arbeitsumfeld. Das macht schon was mit mir. Einer in Zoom erzählt, jemand andere habe ihm den Glauben abgesprochen, weil er sich impfen lässt. Also es hat mir jemand erzählt, dass er sehr abwertend behandelt worden ist, weil er sich nicht hat impfen lassen. Ich meine, es hat natürlich wehgetan, wenn du weißt, ein Freund stirbt von dir und dann wird so geredet. Ja, da war zum Beispiel eine Person, wo ich mein Leid geklagt habe, dass ich jetzt nicht zu meiner Mutti darf. Die hat zu mir gesagt, sei froh, jetzt brauchst du nicht hinfahren. Sie war an Alzheimer erkrankt und von einem Tag auf den anderen konnte ich nicht mehr zu ihr. Ich meine, ich merke, dass Leute nicht mehr kommen, seitdem das alles angefangen hat. Angenommen, sie sind in ihrer Familie allein, auf der Arbeit dem ausgesetzt. Und dann erleben sie das in der Gemeinde, boah, da muss ich fast weinen anfangen. Das ist so schlimm, ja, weil für manche ist das wirklich schlimm. Ich weiß von Leuten, die sagen, ich lasse mich jetzt impfen, weil ich bin fertig, ich halte es nicht mehr aus, ich werde wahnsinnig, ich drehe durch. Ich glaube auch, dass es umgekehrt ist, dass andere das Gespräch mit mir meiden. Ich habe schon eine starke Meinung, die ich vertrete. Manchmal muss ich mich selber fragen, hab ich jetzt wirklich gerade diesen furchtbaren Gedanken gehabt? Fehler? Ja, sicher. Dass ich mir über den anderen gedacht habe, was ist das für ein Depp? Warum kann der das nicht sehen?
glaube, je näher man Jesus kommt, desto größer wird der Spiegel, den Jesus in der Hand hat und den er uns zeigt. Ich frage mich, ob Jesus sich überhaupt auf so eine Diskussion einlassen wird. Er würde das viel besser verkraften können als ich. Er würde schmunzeln über manches, was einer sagt. Er würde ihn in die Hand nehmen und ihm sagen, dass er sie lieb hat. Und wenn es dann in 1. Korinther 13 heißt, die Liebe erträgt alles, alles, dann ertrage ich auch, wenn der andere nicht meine Meinung hat. Er hat auch manche Menschen geheilt, aber sein Hauptwerk war die innere Heilung. Und ja, seine Impulse waren so stark, dass sie bis heute Menschen verändern. Gemeinde bedeutet, dass wir wieder mehr aufeinander zugehen. Den Menschen sehen den anderen, sehen, dass der andere Wahrnehmung hat, andere Erwartungshaltung, anderes Vertrauen. Und einfach fragen, hey, wie geht's dir? Wahrscheinlich wird es helfen, wenn man sich wirklich entschuldigen wird. Es tut mir leid für jedes Streitgespräch, das ich zwar sachlich gewonnen habe, aber wo ich den Menschen verloren habe. Und wenn wir das erlebt haben, wie Gott uns in unserer Begrenztheit begegnet, dann haben wir letztendlich gar keine Chance, als dem anderen auch zu vergeben, weil das wird uns so anrühren. Mein großer Wunsch ist es für die nächsten Wochen und Monate, dass wir uns wieder in die Augen schauen können.